Und somit grüß di zurück zu Mass Effect. Wir werden uns nun dem nächsten Punkt auf der Liste widmen. Und zwar, wir müssen den zweiten Syndikat-Boss abknallen. Und zwar, wir werden jetzt mal zurückkehren zur Normandy. Entschuldigung. Zur Normandy zurück und dann schauen wir gleich im System, wo der zweite Boss umeidumlümmelt. Genau, das war ja ein Auftrag von der guten Helena Blake. Und sofern ich mich jetzt entsinne, kurzer Blick. Nochmal zurück auf die Karte beziehungsweise ins Tagebuch. Na, das kommt erst. Da müssen wir her. Feindliche Übernahme. Und im Dis-System des Hades Gamma Cluster. Da müssen wir jetzt hin. Hades Gamma Dis. Hades Gamma. Antaeus, da waren wir ja schon überall, glaub ich. Farinata. Dis. Genau. Wieder herauszoomen. Näher rum. Erkunden. Bei Scans dieses Planeten haben sie ein großes Vorkommen von Titan auf dem nahegelegenen Mond entdeckt. Okay. Raisha. Erkunden. Was haben wir da? Shuttleschiff, Bergungsteam entdeckte an Bord des Shuttles eine große Menge turianischer Produkte, die alle mit den Insignien der Trident-Kolonie gekennzeichnet waren. Auch schön. Klensal. Landen, genau, da ist der nächste Boss. Dann werden wir ihn über den Jordan schicken. Hätt ich gesagt. Ab in die ewigen Jagdgründe, ne? Und dann werden wir uns der Frau Helena Blake widmen. Genau. Wir nehmen mit die Tali und Ash. Das klingt gut. Das klingt immer gut. So, auf die Karte, Squad. Wir haben keine Punkte, aber nur noch 1100, bis wir die nächste Stufe vergeben können. Ach, ist das schön. So. Karte bitte. Danke. Wo müssen wir hin? Syndikat-Versteck, Anomalie, Anomalie. Die zwei Anomalien schauen wir uns schnell an. Und dann ab in das Syndikatsversteck. Das war ja das letzte Mal relativ einfach. Ach so. Das sollten wir eigentlich gleich mal haben. Genau. Hui! Das ist ja wirklich ein schönes Planetchen, was wir uns da ausgesucht haben. Herrlich, herrlich, herrlich. Wie weit ist denn das weg von den anderen? Ein kleines Stück, aber nur. Beschädigte Rettungskapsel. Dann steigen wir mal aus. Auf dem Weg. Diese schon ältere Fußspur führt von einer Rettungskapsel weg, aber es gibt keine Zeichen Überlebender. Na gut. Dann muss da hinter diesem Hügel, muss die nächste Anomalie sein. Aber wo komm ich da uff? Muss das da irgendwo uff sein? Ah ja. Uah, das war jetzt knapp. So. Ah, da. Hey. Mumifizierter Salarianer. Artefakt bergen, bitte. Der tote Reisende trug ein Medaillon des Salarianerordens bei sich. Wo er es gefunden hatte und was er eigentlich damit vorhatte, bleibt ein Rätsel. Reichskarte? Was? Hab ich da irgendwas übersehen? Jetzt bin ich bereit. Sehr gut. Kann man da nicht zoomen? Anscheinend nicht. Aber es funktioniert. Jetzt schau ich noch grad, ob ich da irgendwo was find. Weißt was? Steigen wir ein. Schilde deaktiviert. Lade nach. Schade. Na, das Dreimäderlhaus wieder fit? Sechst, sehr gut. Au! Bin mir nimmer sicher, was für Interesse die Frau Blake hat an der ganzen Geschicht. Hier wird zwar von Söldnern gesprochen, aber irgendwie glaub ich das nicht. Jetzt hat sich etappenweise nämlich so angehört wie geht, weißt? Was ist denn da oben? Entschuldigung. Sie haben ein Platinvorkommen entdeckt. Sehr schön. Ich bin unterwegs. Sehr gut. So, da, hinein mit uns. Avenger Stiletto. Thunder. Was war das? Kurzer Augenblick. Ah, Schrotflinte zahlt sich bei uns ja gar net aus, weil ma das ja gar net gelevelt haben. Sturmgewehr könnt ma aber benutzen. Das müsst sie sein. Oder er, es, das, weiß ich net. Keine Ahnung. Mir eigentlich auch wurscht. So. Schaden muss machen und an Bums muss haben. Wo ist die Tali? Da. Schilde sind unten. Kann nicht anvisieren. Ziel in Sicht. Ha. Schilde sind unten. Wird eingeschaltet. Keinen Schuss. Achtung, keinen sauberen Schuss abfeuern. In Deckung! Ich flicke sie wieder zusammen. Sehr schön, Shepard, sehr schön. Au. Achtung, Beschuss! Schilde sind unten. Wird eingeschaltet. Zählt jetzt schon zu meinen absoluten Lieblingswaffen. Schauen wir mal, vielleicht können wir da was mitnehmen. Das wäre natürlich. Geben Sie mir Deckung. Achtung! Sehr gut. Hä? Schilde deaktiviert. Los, los, los! Los, los, los! In Deckung! Jetzt sind beide ausgeschaltet. Helena Blake wird sicherlich sehr erfreut sein, das zu hören, dass diese beiden Subjekte kein Problem mehr darstellen. Schön. Geht's da weiter in den Berg hinein? Sicher. Ah, da war nix mehr. Gut. Einen Levelaufstieg haben wir auch wieder, das ist auch gut. Oh. Ah! Dreck. Und gleich nochmal. Weißt was, wir haben ja genug. Ja, da lässt sich sicher einiges machen damit. Sehr gut. So, da zurück in Richtung Dingenskirchen. Ah, ich glaub, da sin mer einekummen. Können mer da auch noch was machen? Super, da kommen wir wieder net auf. Shepard kann ja nicht springen. Gut, dann ab in Richtung Helena Blake und dann machen wir die feindliche Übernahme. Was da rund um Cerberus geht, ne? Sehr gut. Jetzt weiß ich aber nimmer, wo die, muss ich schauen in den Aufgaben, wo wir die gute Helena Blake finden. Tagebuch. Pferdekopfnebel, Fortuna. Also, Pferdekopfnebel, Fortuna. Ne! Jetzt. So, da. Wir sind nun im Pferdekopfnebelsystem oder so irgendwie und reisen nun über einige Umwege, wie du siehst, schau her, hin zur Frau Blake. Genau. Anomalie, Zielort, da sind ein paar Trümmer, was ich so gesehen hab jetzt im Durchschauen des Logs. Nehmen wir noch ein paar Vorkommen mit, dann passt es schon. So, mitgenommen hab ich die Liara und den Wrex. Da, damit du das siehst. Liara, Wrex. Wo waren jetzt die Vorkommen? Da. Iridium. Sehr schön. Und ein wenig Kleingeld gibt's auch fürs Portemonnaiechen. Gut, wir müssen da her, haben wir gesagt. Oh, an den Rand der Karte. So. Stopp. Ich glaube, das ist Dreschschlundzeit. Nee, aber warte mal. Squad. Wir machen dich und wir machen dich. Ach so, na, das kann ich ja gar net. Das hab ich auch wieder vergessen. Was hammer denn da überhaupt? Erweitertes Attentat. Sehr gut. Einmal wieder speichern. Karte bitte. Da zur Anomalie her. Ich glaube, wir sollten dann wieder hierher. Hörst. So. Hörst, da könne mer wieder her, schau. Hier wird nicht gefragt, hier wird geschossen. Uralte Trümmer, okay. Sie haben ein besonders aufwendig gearbeitetes, perlenbesetztes Halsband mit den Insignien der Galataner-Kolonie gefunden. Es scheint sehr alt zu sein. Gut, und jetzt eigentlich nur mehr die Tröte, ne? Ja. Da müssen wir hin. Kurzer Augenblick. Ausrüstung. Oh. Könne mer beide eigentlich ad acta legen. Präzisionsgewehr. Sind alle vier scheiße. Universalgel braucht ma eh immer wieder. Da könne ma eh nix machen. Da könne ma dabei aa nix mehr machen. Gut. Also, sofern ich mich entsinne, ist das nämlich eine kleine Falle. Aber die Frage wird uns ja gleich beantwortet. So. Au, Entschuldigung, kurz einen Blick bitte, ein bissel Chaos beieinander. So. Hallo, Commander Shepard. Ich bin Ihnen zu großem Dank verpflichtet. Da meine einstigen Partner tot sind, ist dieses Syndikat nun mein. Ohne Sie wäre mir das nicht gelungen. Ich habe sie getötet, weil sie es verdient hatten. Und jetzt verhafte ich sie. Das ist doch wirklich nicht notwendig. Unter meiner Führung wird sich diese Organisation auf das Glücksspiel und den Schmuggel mit illegaler Technologie beschränken. Diese Verbrechen sind Ihrer kaum wert. Wenn Sie darauf bestehen, dann werden sich meine Assistenten mit Ihnen beschäftigen. Diese Gang ist aufgrund von Drogen- und Sklavenhandel berüchtigt. Es ist zu spät, das noch zu ändern. Vielleicht haben Sie recht. Möglicherweise wurde diese Organisation durch diese beiden Idioten auf ewig verdorben. Wenn ich diese Gang auflöse, kann ich gehen. Ich bin nicht so weit gekommen, nur um verhaftet zu werden. Ich würde eher sterben, als ins Gefängnis zu gehen. Ich würde auf jeden Fall töten, bevor ich ins Gefängnis gehe. Haben wir einen Deal? Ich bot Ihnen das Leben an, nicht die Freiheit. Kommen Sie friedlich mit oder ich mache ernst. Jammerschade. Neutralisiert den Spectre. Na ja. Wir brauchen etwas mit Durchschlagskraft. Ja, ganz toll. Und nu? Wart amal. Absorbiert so. Stase, Singularität, heben, werfen. Hat er irgendwas? Barriere, Schildboost? Selbst unter Beschuss werden Teile des Schildes wiederhergestellt. Okay. Erhöht den Schaden. Ja, das freut mich, aber ich komm da jetzt net mehr rein. Toll. Ich würd einmal kurz, ich kann net einmal. Ja, noch was anderes zu probieren. Da haben wir wieder einen kleinen Bug. Ach, schön. Nö. Toll. Ich wollt die Mission eigentlich fertig machen. Mal schauen. Ja, die ist verbuggt. Und ich wüsste nicht, wie ich das aufmachen soll. Wir werden das jetzt anders machen. Ich werde jetzt mal speichern. So, wir sehen uns gleich wieder, wenn das Ganze vorbei ist, dass ich den Bug behoben hab. Ja, wie du siehst. Ich flicke sie wieder zusammen. Wir sind wieder dabei. Das war ein kleiner Bug, der ist nun behoben. Los, los, los! Und wir sind mittendrin statt nur dabei. Wrex, jetzt steht mir der wieder im Weg. Boah. Ah, die Waffen is geil. Los, los, los! In Deckung! Wo is jetzt die Helena? Die is ja da umgelaufen. Oder is die schon... Oder die schon als Zeitliche gesegnet? Jetzt da. Riecht nach Ärger. Hä? Ein klein wenig verbuggt. Ein kleiner Soundfehler, wie du grad gehört hast. In Deckung! Helena Blake liegt auf dem Boden. Aus ihren Wunden strömt Blut. Sie lächelt sie schwach, aber respektvoll an und öffnet ihren Mund, um zu sprechen. Aber es kommt nur Blut heraus. Dann stirbt sie. Ihre Arbeit ist hier erledigt. Haben wir wieder einen kleinen Soundbug. Es ist vorbei. Sehr gut, Liara, das freut mich. Und somit können wir dann in der nächsten Aufnahme die feindliche Übernahme von Cerberus erledigen. Und dann geht's endlich weiter der Hauptgeschichte nach. Wertigkeit zu gering, auch gut. Dann lassen wir's, wir haben eh genug. Wir sind eigentlich Friss das! eh schon sehr gut unterwegs. Jetzt bin ich bereit. Sehr gut. Wertigkeit zu gering. Gibt's da irgendwas? Nö. Sehr gut. Dann hauen wir ab hier. In der nächsten Episode machen wir die feindliche Übernahme. Und ich hoffe dann mit weniger kleineren technischen Problemen. So. Ja. Ich glaub, die Reise zurück auf die Normandy interessiert die jetzt eh net. Is immer das Gleiche. Bis zum nächsten Mal und baba.